Ballermann, gsperrt hab ich. Ja, so, wie? Ja, Schlafkabinen. Wie in Hundezwinger. Ja, das is ein Hotel, oder wie? Da is zu. Und der Terminal, was hast du für mich? Machst mir du die Tür auf? Die Hilfe. Der Digger warten. Wie kann der was kriegen, kann ich? Nix. Ich hoffe, Sie hören das, wenn Sie aufwachen. Ich weiß, dass es Sie mitgenommen hat, als das Teil aus Foster gekommen ist. Aber Sie können trotzdem nicht so einen Mist bauen. Sie haben sich viel zu stark betrunken und den Leuten, die im Einkaufszentrum übernachten, zu viel erzählt. Ich habe Sie davongezerrt, als ich den Blick in Ihren Augen gesehen habe. Wir können nicht wieder dahin zurückgehen. Niemand darf erfahren, dass wir etwas mit Marlowe und der Anesidora zu tun haben. Ich komme zurück, wenn Sie wieder nüchtern sind. Da is einmal, Kumpel. Es sind schon zwei, so einmal. Die vermehren sich. Sebastopol wurde kürzlich erhöht auf Keep out, wo muss ich denn hin? Bitte warten Sie auf weitere Anweisungen. Du, warte mal. Da war doch noch unten ein Deal, oder? Vielleicht muss ich unten raus. So, spurte zurück. Die Treppe hinab. Am Wodka vorbei, den ich krieg. Vielleicht haben die Marshals einen Wodka auf Lager. Eisgekühlt, gell? Echt für mich. Nach meinen Strapazen. Die war zu. Da braucht man Strom. Aber da geht was. Hier sind Theten. Zu den Marshals. Da schau her. Da sind wir richtig dran. Und der Weg war der richtige. Sie haben jetzt worden. Etwas Schrott. Schrott sammelt am liebsten, gell? Und Flammenwerferöl. Falls mein bester Freund wieder auftaucht. So, nächste Aktualisierung. Waits, mir sind hier Sicherheitsgitter im Weg. Können Sie die öffnen? Waits! Ihr Sackgesichter, ihr Mörder! Lasst sie in Ruhe! Bleibt zurück! Schweine! Ja, toll. Welche Party feiern die? Eine Alternativroute. Scheiße. Dieser Waits, gell? Auf den konnte ich nicht verlassen. Die alternative Route, wo ist die? Oben rundum, ha? Weil da ist zu. Wer rumpelt da rum? Da hinten war der Dilgi. Da war der Deal, das hat, da kommt man irgendwie auch nicht hin. Da war ein Schacht. Da rum ein Schacht? Nicht, oder? Moment, die Tür da hinten. Gecheckt. Aber zu. Die alternative Route. Da hat nix verändert. Da is aa zu. Ja gut, ich mag behaupten, naffi. Irgendwie um rundum. Da bin ich mol rausgekommen. Das Solomons Habitat verfügt über alle Annehmlichkeiten, die Sie von einem Zuhause erwarten können. Solomons Galerie, unser hauseigenes Einkaufszentrum, hat alles, was die Herzen der Besucher und die der Dauerbevölkerung begehren. Ja, wir müssen, warte mal. Nebenan befinden sich unsere Ordnungskräfte im Marshall-Büro, wo sie rund um die Uhr für Ihre Sicherheit sorgen. Letztlich hier die nach dem Gründer der Seegson Corporation benannten Josiah Six Suiten, in denen die auf der Station lebenden Arbeiter und Familien Warte mal, Madel, wie schaut denn das aus? und in deren Führungslogen reisende Geschäftsleute unterkommen. Geht da was? Nein. Und da drin? Speicher nochmal. Wenn du schon da bist. Aha, da is sofort. Haben sie einen saugeilen Heizstrahler schon? Der holt ja die ganze Bude. Wie schaut denn aus, ihr Schlägerproleten? Dies könnte Ihre Aufmerksamkeit bitten. Hätt ich grad gesagt. Möchtest du was? Gerne doch. Den Brot is schon wickert. Drei Watschen gehen, haut die Latschen. Der Rest ist Schweigen. Und er spuckt dir die Suppe aus. Auf unsere Hiwis ist Verlass. Immer verfügbar, immer hilfsbereit, immer für Sie da. Unsere Sentienten verfügen über ein simples Design. Keine sentienten Emotionen, keine lebensechten Eigenschaften. Sie arbeiten. Wie schaut denn aus, geht's wieder was? Damit Sie Mach gleich noch eins. unbeschwert Ihr Leben leben können. Hiwis, genial einfach, einfach genial. So, wir sind jetzt Versorgungskorridor A. Wahrscheinlich ganz hinten, oder? Scheiße, die Neugier. Heftig. Und jetzt plagt mich die Neugier. Ja, da geht's oben. Das Ding da zu. Ja gut, ich hol mir grad die Goodies. Denn Goodies gehen immer. Muss wissen. Ich glaub, beim nächsten Syntheten probieren wir Molly aus. Mal schauen, wie der brennt. Kuckuck. Seid ihr Proleten da? Der hat den Schädel eingehaut. Omega erhöht. Danke. Des kriegen mer uff. Do hinten? Ein Kistel natürlich. Sechs dumme Nicke. Halt die Scheibe nicht putzen. Also, bin do drin. Und mit dem Schacht, wo kummt do hi? In des nächste Kammerl. Etwas Öl, gell? So, dann bin ich jetzt genau in der Küche gelandet. Praktisch. Jemand Bock auf Fritten? Flight Snacks. Werden Sie noch heute Teil der Seegson-Familie. Seegson, morgen gemeinsam. Moment, die Kiste hinten. Do bin ich falsch, oder? Wollen mer die do raus? Am Wodka vorbei. Du hast ein Terminal und einen Speicherpunkt? Nein. Was ist dein Plan? Und Pläne hab ich nur. Ich habe vor ungefähr 24 Stunden im Galerie-Einkaufszentrum Lager aufgeschlagen. Die Menschen hier, sie haben Angst. Aber sie glauben noch immer, dass Marshal Waits die Kreatur töten wird. Andere Gefahren scheinen sie vergessen zu haben. Sie haben sich selbst vergessen. Die Menschen wenden sich gegeneinander für Nahrung, Wasser. Ich kann nicht hierbleiben. Was sagt dann? Keine Syntheten? Moment, der möcht was. Spring ich gleich do rein. Bevor ich in der schlagen muss. Ja, die Frage, wo bin ich jetzt? Bei den Marshals? Schaut das aus, gell? Ja, is Marshals-Bum, ob die das aufgeräumt? Noch nicht, oder? Wie sind die Aussichten? Bescheuert. Pass auf, Waits. Den erschlag ich jetzt. Wobei, do drin. Do, mein ich, hat schon jemand gewütet. Später mal. Ich mag wetten, das war der Waits. Der Sauheimi. Mehr davon nicht. Ausweis. Schrott, den ich brauch. Ja, Ricardo. Rip. Rip, sie sind alle tot. Die Androiden haben sie abgeschlachtet. Alle sind tot? Warum? Und Taylor? Warum zur Hölle? Ich habe keine Ahnung. Aber Samuels weiß, glaube ich, mehr. Samuels. Warum? Er sollte für Waits auf Apollo zugreifen. Ich muss ihn finden. Haben Sie Taylor oder Marlowe getroffen? Nein. Nein. Die sind nicht hier. Okay. Ricardo? Ricardo, wenn ich nach Samuels suche, können Sie hier den Laden schmeißen? Ich brauche Augen und Ohren. Ich werde nicht hier bleiben. Ricardo, ich brauche Ihre Hilfe. Können Sie auf der Station bleiben und mir Deckung geben? Ricardo! Ja, okay. Selbstverständlich. Warten Sie dort, verschließen Sie die Türen und lassen Sie niemanden rein. Passen Sie auf mich auf. Ich komme zurück, um Sie zu holen. Ja, wart emal, der Waits war der Chief Marshal. Der war net der Androide. Der Androide war der Samuels. Also wurscht. Der schlon du ihn trotzdem. So, der wollt jetzt, wo wollt der hin? Zum Transit, wieder mal. Gut, reifen wir zum Transit. Wollt ich sagen, wenn wir mit dem Transit gereist sind, werden wir pausieren. Stimmt der Weg? Da komm ich net raus. Na gut, der muss ich laufen. Aha. 6. Morgen gemeinsam.